Ja, liebe 20 Minuten Leser, ich habe mein Buch Sack Küchikästli rausgebracht. In diesem Buch entlarve ich die Schweizer und jetzt gehe ich auf die Straße und befrage die Leute. Ich habe dort Fakt drin, dass die Post zur besten Post der Welt gewählt wurde, ist die Schweizer Post. Sind Sie mit dem einverstanden? Ich kann das natürlich nicht beurteilen. Ich kenne nicht jede Post von der Welt, oder? So ist das. In meinem Büchlein steht auch, dass Aromat unbedingt in die Küche gehört. Und jetzt wollte ich mal wissen, ob das auch wirklich stimmt. Kochst du denn meistens mit Aromat? Wieso nicht? Wir haben es nie daheim. Meine Mom ist vegan. Kochst du gern? Ja, ich mache eine Lehre als Koch per Zufall. Und kocht ihr auch oft mit Aromat? Das ist leider ein Tabu in der Küche. Privat benutzt ihr es? Bei was? Privat. Ah, ja, definitiv. Kannst du Kellogg's machen? Ich glaube nicht. Kellogg's kannst du auch nicht. Ich kann es einfach mit Milch zusammen tun, aber Okay. Aber wenn du mal kochst, benutzt du dann Aromat? Nicht immer. Nicht immer. Was heißt das? Das sind amigs nicht. Zu was passt's? Avocado. Zu was passt's nicht? Kellogg's. Ja. Und sie benutzen das immer. Immer eigentlich, ja. Wie kommt das eigentlich? Weil ich es eigentlich gern und es ist schon uralt, also das hat überlebt von meiner Kindheit her. Aromatisch Liebe. Du bist von der immensen Schoki-Auswahl überfordert. Stimmt das? Isst du gerne Schoki? Ist nicht so gern. Nicht, Schoki hast du nicht gern. Was kaufst du denn ein? Mandarinli. Ja, Also einen guten. Danke. Finden Sie gerne Schoki? Das ist mein Leben. Schokolade? Mhm. Meins auch. Ja, sehen Sie. Ich fühle mich auch gerne mit Schoki auf. Ja, ich auch. Der Schweizer isst im Schnitt 21 Kilo Käse im Jahr. Essen Sie gerne Käse? Käse, ja, sehr gern. Was schätzen Sie, wie viel Kilo essen Sie im Jahr? 20, Keine Ahnung. 30, 40, Es ist schon jeden Tag Käse, aber also, 50 Kilo? 60, nein, ich kann das nicht sagen. 70, Ich weiß es wirklich nicht. 90 vielleicht? 90. Essen Sie gerne Käse? Nein, Wieso nicht? weiß auch nicht. Isst du gerne Schoki? Nein. Isst du gerne Käse? Nein. Isst du überhaupt etwas? Ja. Kochst du gerne? Ja. Und benutzt du dann auch Aromat? Nein. Du bist im Zug nervös, wenn du den Billetkontrolleur siehst, obwohl du ein Zugticket hast. Finden wir raus, ob das stimmt. Woher kommt das? Ich glaube, wenn wir uns immer daran gewöhnt sind, ohne Billett. Wow, ich entlarve jetzt so viel Schwarzfahrer. Das ist Urangst. Das ist ja, genau. Ja, ich schließe mich Ihnen an. Störe ich dich gerade beim Musik hören? Nein, eigentlich nicht. Hast du etwas Schlechtes gehört? Nein, ist gut. Ah doch, nein, etwas Schlechtes. Kannst du das? Nein. Wenn Sie im Zug sitzen und Sie haben ein gültiges Billett und Sie sehen den Kontrolleur, werden Sie dann nervös? Nein. Gar nicht. Ich? Ja, weil die meisten, Ich habe Abonnement. Ja, weil die meisten Schweizer werden direkt nervös. Ich weiß, weil die kein Ticket haben.